Hallo und herzlich willkommen zurück bei einer weiteren Folge von unserer zweiten Saison Co-op F1 2021. Wir sind in Spanien, Runde Nummer 4. Nach einem horrenden Imola, was natürlich immer wieder Spaß macht. Motoren sind langsam durch, bei mir so wie beim Castle. Das heisst, wir werden wahrscheinlich doch ein bisschen austauschen noch, aber sonst, ich glaube, Castle ist ziemlich confident, wenn es mich nicht täuscht, oder? Dieser Strecke. Ja, schon ziemlich. Also, ich fahre sie noch gerne eigentlich. Ja, bei mir ist es jetzt nicht so meine Lieblingsstrecke, vor allem wegen dem letzten Sektor, aber ich würde sagen, wir machen das Beste daraus und ohne groß weiter zu schnacken, würde ich sagen, wir sehen uns wieder im Qualifying. Bis gleich! Hallo und herzlich willkommen zurück im Qualifying. Nach einem sehr erfolgreichen Training. Ich bin in der Bande gelandet und Kasel auf Platz. Weiß nicht. Sehr schön. Also ich habe ERS Management gemacht und noch Qualifying Pace und danach habe ich einfach retired, weil ich fühle mich eigentlich ziemlich sicher hier auf der Strecke mit meinem Setup. Und der Gabriel, ja, eben, wie gesagt, der ist in der Bande okay, gelandet und ich habe einfach retired, weil ich, ja, aber Lust auf Dings. Rennstrategie. Ja. Mal schauen, was der Hem gefahren hat. Kannst du dir gerade sagen. Jetzt fahrst du meine Control Electronics durch. Nein! Nein! Wechseln. Ich auch! Nein! Alter, mein Blick jetzt gerade in der Cam, gerade so schockiert. Nein! Es ist immer das Gleiche, Mann. Ah, ich muss durchziehen mit den Teilen, die ich drin habe. Ich will ehrlich gesagt keine Penalty kassieren. Wenn du es jetzt noch machst, musst du zwar Zeit abwarten, aber es gibt kein Dings. Es gibt keine Penalty. Okay. Ich mach das jetzt schnell. Ja, ich mach's gleich nicht, ich fahre durch. Sehr kleine Lap. Ja. Bis auf ein, zwei Corners habe ich ein bisschen gestruggelt, aber sonst mega clean gewesen. P15. P15. What the fuck, Alter. Hätte jetzt viel weiter vorne erwartet. War ja, mal eine. Bist nur noch 10 Auto weg vom Stroll. Ah, okay, nein, ist schon gut. Ja. All clear the garage, please. Car ready to leave. Fasten Lap. All clear the garage, please. Car ready to leave. Car is ready to leave. 22 Place für Penalty. Du kriegst keine Penalty. Mir ist explizit gestanden, dass ich keine Penalty bekomme. Willst du mich verarschen? Alter, wenn ich das jetzt im Video gehe, nachschaue und es steht. Alter, bitte. Bitte. So geil, Alter. Oh, fucking love it, ey. Na gut, das spielt eh keine Rolle mit 22. Ja, du bist eh Letzter, aber Perez und Verstappen und Hamilton sind nochmal schneller gewesen. Sie sind 1,15 gefahren, krass. 22. Crazy! Ich werde niemanden Win holen. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Sergio Perez will lead us away from pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Moving on to the rest of the grid, we have Hamilton, Norris, Carlos Sainz and Leclerc, Ricardo, Gasly, Bottas and Yuki Tsunoda, Vettel, Russell, Kimi Raikkonen and Stroll, Ocon, the captain, Mick Schumacher and Nicholas Latifi, Mazepin and Shepard. And now it's time to head down to the track. Okay, ich starte von P16. Ich frage mich, wieso dass der Russell so weit vorne ist, Alter. Was hat denn der für eine Pace gehabt? Ey? Holy shit. Das ist auch Ja, PR Williams oder ist so. am Abgehen. Ja, schon noch recht. Runde 6 gehe ich in die Box und ja. Dann Jetzt kann ich nachher nicht mal die Mediums. Reifen wechseln, oder was? Ah nein. Nein, mal doch, ich kann die Reifen nicht wechseln. Wieso? Ich weiß nicht. Ich kann meinen Startreifen nicht wechseln, weil ich eine schnelle Runde gefahren bin. Macht ja gar keinen Sinn. Mal, weil ich P4 qualifiziert worden bin. Ah, das ist so blöd, weil Alter. Das Game. Oh, I fucking love it, man. Ja. Oh Gott, ey. Ja, so gut. Fucking lovely. Oh. Ja, der halt, c'est la vie. Machen wir das Beste draus. Oder versuchen wir es einmal. Good luck. You too. Und die Lichter sind aus und fahren, fahren davon. Boah, shit, habe ich einen schlechten Start gehabt. Ja, eigentlich. Oh, jetzt habe ich den Call bekommen, abnützig. Oh, ja, super, Alter. Der Oh. Stroll zieht einfach über, Mann. Und, ja, Frontflügel Damage. Jetzt hast du mir auch fast den Frontflügel abgefahren. Sorry. Schon gut. Alter, das ist so belastend. Der Stroll macht einfach einen Schlenker in der Braking Zone innen, Mann. Ich Ja, das ist hasse das. nervig. Wäre jetzt fast vom Mazepin abgekarrt worden, weil wir nicht mehr auf die Strecke wollen lassen. Ah, Mann, ey. Ja, jetzt muss ich auf Hards gehen. Ja, müssen auf den Rasen ausweichen. Ja, ich sehe es, ja. Wow, da denke ich wieder langsam wie Sau. Ja. Ja, logisch kriege ich Track Limits über, weil ich nicht kann schnell um die Kurve fahren. Ah, Alter. Aber noch keine Penalty bis jetzt, oder? Nein. Aber gleich nervig, Mann. Mein Rennen ist eigentlich schon vorbei. Ja, definitiv. Vor allem, wenn es so früh passiert, gell? Ja. Also ich bin zwar immer noch recht nah bei euch hinten dran. Ich habe bis jetzt bei jedem Überholmanöver ist mehr ein Ausweichmanöver gewesen. Ach Gott, sind so langsam. Ja, du hast auch viel schneller Auto als die. Das ist nervig. Da anständig können fahren. Ah, und Dann wieder Speeding, reinholen. perfekt, Alter. Mein Leben, Alter. Na, Mann. Ja, mein Rennen ist vorbei. Was kommt der Safety Car? Ja, wegen dem haben wir gleich 5 Sekunden noch, Speeding. Ja, stimmt, ja, das ist nervig. DRS will be enabled this lap. Und der Dreck, Mann. Within 1 second of the car ahead and in the DRS zone. Oh Gott. Mediums, Hards sind echt rutschig. Oh mein Gott, der Mick! Oh mein Gott, der Mick hat's. Aber der ist voll in die Wand reingedonnert. Oh, yes! Holy Yes. fucking shit, Alter! Yes, Alter! Alter, wie der abgeflogen ist, ich sehe einfach oben im Rückspiegel, wie sich ein Auto wegdreht und voll in die Wand reingedonnert ist. Holy shit! Und der hat sich einfach weggedreht. Halle motherfucking Luja. Ich gehe auf Mediums, Alter, Ja, Mann. ich auch. Hey, zum Box Glück ist es vor allem Safety Car. Box is lap. Alter. Alter, wie der Schumacher abgeflogen ist, Mann. Holy shit. So wie der Hamilton in Kanada. Ey, das ist ein brutaler Impact gewesen, im Fall, ich sag das. Oh mein Gott, Holy ein Aston führt. Go, go, go. Der Vettel ist das. Holy shit. Jetzt haben wir beide die zweite Chance. Jetzt einfach nicht mehr so wie in Imola. Nein. Boah, da schnacken es aber auch wieder, ey. Ja. 0,81 Spritüberschuss. Oh mein Gott. Okay, Restart voll vergamet. Aber ja, natürlich Ja, auch schön wieder die Schikane gehabt. Ja, da ist richtig schlimm, den Restart zu machen. Dirty Egg spürst du einfach Huren hier. Vor allem mit der Kurve, ja. Ja. Uiuiui, wie du reingehst, Mann. Holy shit. Ja, das ist eben das Problem bei dieser Kurve dort. Musst du so aggressiv reingehen. Weil sonst ist nämlich Frontflügel weg. Ja, probiert's aber noch mal da gehen, ne? Ja. Ja, nicht so einen guten Exit gehabt. Ich muss einfach aggressiv sein, sonst kommt das Rennen nie zu mir hin. Hat schon noch Punkte holen. Ah, super, ich krieg die Meldung, aber ich soll meine Reifen managen. Alter, willst du mich eigentlich verarschen? Oh, da spinnt er sich. Wie die fahren, Mann, es ist nicht normal. Da ist so viel Overspeed und sie fahren die einfach zu. Ja, der hat jetzt aber schön Platz gemacht, der Ocon. Und dafür ist er nachher fast ins Heck hineingefahren. Ja, weil ich ja müssen übelst abbremsen. Ja, wir hat draussen nochmal, wie gesagt. Oh, der rammt mich einfach fast weg. Hast du das gesehen? Hast du das gesehen? Alter, was ist mit denen los? Wieso fahren die so aggressiv? Holy shit. Oh mein Gott! Oh mein Gott, was schimpfst du mich? Machst du? Ja, Alter, du kannst doch nicht einfach hinter mir reinfahren, Mann. Du bist einfach links übergezogen. Ja, logisch, weil ich auf den Stroll gegangen bin, Mann. Alter, ey, du bist so ein Ja, ich wollte dich auch überholen. Ich hab Alter, viel du mehr Zeit als Bastard, ey. Fuck. Holy fuck, Mann. Ja, das war wirklich Racing gewesen, Mann. Da haben wir jetzt beide gleichzeitig den Dings genommen, den Entscheid gefasst. Alter, wir beide Ich bin so nicht am Stroll links wollen gewesen, ey. überholen. Ey, du bist so ein Bastard, ey, ohne Ja, Witz, Mann. Du wirst mit mir eine Aufnahme Hoffentlich sehen, ich bin noch näher an dir. Damage geholt, Mann. Ich Nein. schwör's, ey. Eben nicht. Ey, so ein Witz, Mann. Ah, es eskaliert 3.0. Das ist Ja, ein willst du etwas sagen Racing-Incident. Willst du etwas sagen? Bei mir ist jetzt Absicht das gewesen, oder was? Nein, auch nicht. Nein. Aber du hast mich gerade so angefickt, dass selbst meine Absicht war. Das ist auch deine Absicht. Also Nein. deine Absicht, aber deine Schuld, ja. Oh mein Gott! Was für ein Manöver! Und Kimi dreht sich ab. Aber Okay, clear. ich glaube, er hat kein Damage. Nein, er steht einfach da. Ghost. Der Dings, wer ist das? Tsunoda hat ihn abgeschossen. Also sind hure aggressiv heute, die KI. Hoffentlich hast du noch Damage, Alter, ey. Ja, Ich kein schwöre auf Damage. alles, Alter. Ja, gar nicht. Ja, sorry. Das ist schon Wir nasty sind halt gewesen, wirklich beide Alter. genau gleichzeitig gemoved, da konnte ich nicht mehr können reagieren. Ah, okay, Turbolader geht kaputt gerade. Ah, nein. Das heisst, wie viel Prozent? 70. Oh mein Gott, Ocon. Jetzt hat er sich gedreht. Ey, das war nicht mein Fehler gewesen, Alter. Green flag. Das ist also gar nicht meins gewesen, wenn der. Also. Ja. Der hat einfach auch können ein bisschen mehr Platz lassen. Turbolader 63%. Das hätte ich eigentlich noch länger, drei Runden noch. Ja. Also Ja. das Ah, passiert noch jetzt drei noch Runden. irgendetwas Spezielles. Safety Car. So. Halt noch ein bisschen später bremsen, dann kommt das gut. Sehr schön. 40% vorne links. 40? Mhm. Holy shit. Ich bin 34. 44%, holy shit. Aber 4,8 Sekunden Vorsprung auf Räikkönen. Das heisst, wenn ich jetzt keine Penalty mehr hole von 3 Sekunden, ist alles easy. Ich fahre jetzt extra ein bisschen vorsichtiger. Ah, noch eine Runde mehr und ich kann P6 können holen. Oder anders gesagt, hätte mir der Frontflügel nicht gefallen, wäre ich sicher aufs Podium. Unverdient. Ah, schade, schade. Hä? Unverdient. Unverdient, oh mein Gott. Es geht wieder los. Jetzt bin ich noch im Gasly ins Arsch gefahren. Ich gehe zu der FIA, will Right of Review haben, Mann. Ja, kannst nachher schauen. Ah, es war einfach unlucky gewesen. Ah, Mann! Diese Saison ist wirklich einfach nur räudig. Ja, also einfach undankbar, Mann. Das ist einfach. Ja. Genau! Genau! Driver of the Day! Ja. Ja, genau, Alter, Mann! Skip, Alter! P7. Skip! Alter Mann, was für ein schlechter Saisonstart. Hätte ich keine Kollision gehabt mit dir, beziehungsweise hättest du keine Kollision gehabt mit mir, sagen wir es so, Aha. Aha. Ich wär, wo ist das Stroll gewesen? Dort, 12. Mann. Hey, ich wär so gut, Punkt nicht, denke ich. Punkt wäre nicht drin gewesen, für da habe ich Pace nicht gehabt. Aber es wär ein gutes Resultat geworden, Mann. Mein Gott. Aber nein. Very good. Gut, also, ja, dann würde ich mal sagen, wäre es das gewesen mit der Folge von F1 2021 in der Co-op Season. Das nächste Rennen ist in Aserbaidschan, in Baku. Und ja, das ist so im Gabo seine Lieblingsstrecke. Ja, mal schauen, was er dort wieder reisen. Ob dort vielleicht endlich mal sein erster Win zustande kommt. Und Baku ist eigentlich so eine Strecke, die ich hasse. Darum mal schauen, was dort bei mir abgeht. Aber das werden wir, wie gesagt, alles in der nächsten Folge sehen. Und falls euch die Folge gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst, wie gesagt, sehen wir uns wieder in Baku. Und bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Bis dann. Bye.